Hallöchen, Popöchen. So, da ummer und da auffi. Wenn's soweit is, sauf ich. Was hammer da? Öffne das. Sehr brav, Ada. Mein kleiner, geiler Soldat. Hübsches Beinkleid, selbst gehäkelt. Also nein, das hab ich ja zusammengeklickt. So. Ah, komm her, mein Schatz. Öffne das. Ada? Öffne das. Das ist aber nicht dein Ernst, oder? Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Moin, jetzt ist der scheiß NPC da hinten. Benutzt das. Muss ich nochmal laden. Scanne das. Okay. Ich weiß nicht, wie sie da hinten runtergekommen ist. Ich weiß es nicht, tut mir leid. Aber zum Glück gibt's ein paar Schmähs und ein paar Tricks, wie du das schnell wieder reparierst. Frage mich, was der Erfinder der Haarklammer wohl von ihrer neuen primären Verwendung im Commonwealth halten würde. Tja, Ada, das ist patentiert. Das Commonwealth fürchtet Menschen wie dich zu Recht. Menschen, die... Klappe. Klappe halten, Ohren aufhalten. abgeschlossen. Ich freue mich, melden zu dürfen, dass ich in nächster Zeit nicht auseinanderfallen werde. In nächster Zeit? Also. Das war der letzte von ihnen. Sehr gut. Ada, ich bin ja fast richtig begeistert von dir. Wirklich. Also, wann ich das gewusst hätt. So. Jetzt mal da weitergehen. Wir müssen nur schauen, dass wir uns irgendwo mal ballistische Fasern kaufen. Okay, da is nix, da kriegen wir aa nix, das kriegen wir. Oh je. Also is er da. Hat sie ihren Weg ja doch noch gefunden. Die Ada. Ich glaub, der wird uns zuerst gefährlicher. Sehr schön. Wenn du das so sagst, ey, da wird er das jetzt aber mal glauben müssen. Sehen Sie sie, Ma'am? Ja, vor mir. Dass wir wenigstens auch noch ein paar Erfahrungspunkte kriegen. So. Dann auf wieder ins Management. So. Da gibt's nix. Ein Stümperpack und Rad ab. Ah. Ach Gott, das ist ein zweistündiger Skyrim-Dungeon. So. Okay. Wie schön. Und da los. Nee, brauchen wir nicht. Nehmen wir mal mit. Ob wir's dann lesen, weiß ich noch nicht. Oder uns anhören, keine Ahnung. Ah, wir müssen da weiter. Auch wenn du näher kommst, werde ich nicht wanken. Ja, komm. Kommst du, Ada? Danke. Ajo. Aber ich gib mir mittlerweile eh schon bescheiden. Also da is der Raum da, für den brauchen wir aber net unbedingt. Kommst du, meine kleine Maus? Doppelt gemoppelt, was für eine. Ah, das is die. Okay. Buffout. Bam, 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 bam. Jet. Jet, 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 jet. Oh. Antiseptikum. Hä? Für was? Haben wir irgendein Virus angefangen? Naja. Also das sind die ganzen Protokolle. Na, die brauchen wir aber eh net. Bam, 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 bam. Ah, da, schau. Die Drogen sind wichtiger. Das Institut. Und das hab ich gemeint. Irgendwo. Wart einmal. Wo is denn jetzt das Terminal gewesen? Ah. Nö. Wo is das Terminal gewesen? Das muss da gewesen sein, oder? Ja, aber da sind keine Institutsteile. Okay. Wo da? Anicia Orletti, Chefwissenschaftlerin. Ich musste jetzt zum dritten Mal bessere Sicherheitsmaßnahmen beantragen. Unsere Fertigung ist sehr gründlich, aber da bleibt immer noch der menschliche Faktor. Das sind Kriminelle und labile Persönlichkeiten. Wissenschaftler sind nicht dafür zuständig, dass jedes Testsubjekt ausreichend sediert ist. Mir wurden militärische Hilfe und Sicherheit versprochen, aber wir brauchen mehr. Ich riskiere nicht das Leben meiner Leute. So faszinierend es ist, den menschlichen Geist mit Robotik zu verbinden, manchmal wünschte ich, ich hätte mit diesem Projekt nichts zu tun. Tja, Mädel, da kommst du aber früh drauf. Du bist ja fast ein schlaues Mädchen. Also hat das Institut da auch schon seine Finger im Spiel gehabt. Wie du siehst. Ghule. Der Kopf einer Todeskralle. Das waren ja noch perversere Schweine, als was ich am Anfang immer geglaubt hab. Na gut. Ja, und wie gesagt, dass das Institut was damit zu tun hat. Beweist genau das drum. Gut. Ja, wir werden jetzt mal weitergehen. Hilft ja nix. Wir müssen zuerst dieses Geschützturms entledigen. Und dann dich. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Okay, braucht man nicht. Wenn Sie Ersatzteile finden, lassen Sie es mich bitte wissen. Natürlich, Ada. Ah! Einer ist noch da, was ist. Ui, sie hat sie wieder gefangen. Die gute Ada. Die gute Ada. Ada. Wow. Wow. Warte mal ganz kurz. Ich will was ausprobieren. Yay! Na gut. Genug umetum gespielt, wir haben noch was zu tun. Bam, bam, bam. Ja, wenigstens ein Ansaufen können wir uns vor lauter Frust. Warte mal. Was haben wir denn da? Aufklärungssensoren. Erhöht die Intelligenz, nö. Erweitert unbewaffnete Angriffe um Energieschaden. Waffenlose Angriffe, okay. Wo hammer den rechten Arm? Das werren mer em da aa gleich dazu einbauen. Okay. Gut. So, dann müssen mer da her. Als nächstes. Hier drüben. Okay, das müsste jetzt, wenn ich mich recht entsinne, die letzte Tür sein. Jawohl. In der nächsten. Na, wir werden das jetzt fertig machen. Oder? Nö, in der nächsten Episode, wennst Lust hast, werden wir uns dem Kampf gegen den Mechanist stellen. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du bist wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Baba.